Der Kern von Bärbel Haas Ein kleiner Kern von der Sonne geweckt, zeigt übers Jahr, was in ihm steckt. Es ist ein Wunder, du kannst es sehen. Probier selbst aus, um dann mit wachen Augen durch die Welt zu gehen. Aus einer gelben Sonne fällt, ein Kern hinunter, auf die Welt ins weiche Gras hinein. Schläft in der warmen Erde ein. Lässt den Winter Winter sein und streckt, vom Frühling geweckt, den Finger aus nach oben. Da ist's hell. Ganz schnell Geht's weiter in die Höhe Und sieh Mit der Zeit ist es soweit. Aus einer gelben Sonne fällt, ein Kern hinunter, auf die Welt. Und sieh dann bitte fast, vom Frühling vorbei rein und streckt. Untertitelung des ZDF, 2020